Gut, dass ich jetzt eure Aufmerksamkeit habe, denn es geht um unsere Zukunft und unser Planeten. Denn Russland möchte ein Kraftwerk zerstören. Und dadurch wird ganz viel von Osteuropa zerstört. Und wenn das passiert, haben wir ein sehr großes Problem. Aber das größere Problem ist, es könnte zu WWK 3 kommen. Und dann wird unsere Erde richtig kaputt gehen. Und die Länder, die zerstört werden können, sind einmal Ukraine, Belarus, Polen und Rumänien, Slowakei, Tschechien, Ungarn, Slowenien und noch Serbien. Zwar ist Deutschland nicht betroffen, aber ein Teil von Österreich.